Hallo! Nummer 3 oder 2,5, je nachdem, wie ich Teil 2 zusammenschneid. Zeppel spielt weiter. Was war denn das? Wo haben wir das gefunden? Wir haben doch da irgendwo gewesen beim, In irgendeinem neuen Raum, du hast ein Dokument gefunden. Auf alle Fälle hat uns dieser Typ aus dem Rollstuhl ziemlich viel Stress verursacht. So, lassen wir jetzt erstmal 2,5 wieder machen. Ich bin jetzt der Typ, der ohne Kamera-Akku durch die Finsternis streifen wird. Ja, wir haben im Keller unten, die haben uns den Strom abgestellt. So was. Ja. Jetzt schaltet sich gleich der Fernseher aus. Das tut er nicht. Das tue ich nicht. So, Miss Jackson. Alles klar. Es bleibt weiterhin gut. Ja, das ist. Ah ja, genau, da war ja das, ja, ich bin heute auf alle Fälle im Keller und ich bin nur geschützt und links noch und so weiter. Ja, wird schon noch schauen. Vielleicht noch schneller rein und macht das Gesicht, das da wahrscheinlich die außer bleibt noch ein größer. Ja, irgendwie geht der Akku nicht aus, keine Ahnung, der ist ja schon aus. Scheiße. Das Tastending jetzt von dem Klavier war nicht gut für uns. Ist das aber auch geworden, dass die Tür so pechschwarz ist, wenn's da. Das wird jetzt mal in die Stelle. Das Lagerspringen ist aber jetzt nicht so geil. Das ist gar nichts. Ohne Schauen ist immer gut, da kann nichts kommen. Das ist ganz mies. Who's there? Das ist doch das Letzte. Wer macht sowas? Ich wollte jetzt gerade, ich stehe auch nicht auf. Boah, die Musik schon wieder wirklich nasch. Ich spiel noch nicht einmal, ich bin total fertig. Die Händ da unten ist auch überhaupt nicht förderlich. Das ist Durchspiel. Das kann nichts passieren. Das könnte ja passend sein. Ja. Ich hab nur in Erinnerung, wie der in dem Video ausgeschaut hat, wo der Typ. Wieso kommen die da bitte nicht um mich? Okay. noch dunkel da draußen, ne? Also, da wären wir wahrscheinlich zu diesen Gaspumpen gewesen. Ja, ganz toll. Super, super, super gut. Ja, wo ist die scheiß Gaspumpe? Im Damm. Das ist wirklich Arschloch-Scheiße. Fick dich. Ey, wer des alloa daheim in der Finstern spielt, hat für mich en Vogel. Der kann net ganz sauber sein. Und dann sagt, das findt er geil. Das gibt's nicht. Das ist nicht möglich. Ich scheiß mich so ein. Was ist das? Was ist das? Was? Gut. Andere durchgehen. Gehen wir jetzt Spyro the Dragon spielen oder so? Spyro the Dragon war cool. War wirklich cool. War auf alle Fälle nett. Es war nett. Bin ich jetzt wieder da, wo ich vorher war, oder bin ich woanders? Keine Ahnung. Da bist du durchgestiegen, glaub ich. Da bist du reingekommen in das Ding. Und hinter dir ist der Schalter, wo du geschaut hast. Wo die Gaspumpen sind, weiß der liebe Gott. Und wahrscheinlich der Fettsack, der uns die ganze Zeit zuschaut, währenddessen wir oben am Gurken wahrscheinlich. Wahrscheinlich den Arsch am Lachen, weil es ziemlich lustig ausschaut, dass du bist. Dieser Hurensohn, der die Musik gemacht hat und das ganze Ding, das ist halt schon verdammt gut. Ich kann jetzt wieder Silent Hill spielen oder so was. Das war schon schlimm. Aber bei weitem nicht so brutal grässlich. Mit den kleinen schwarzen Babys in der Schul drin. Was wenigstens irgendwas tun können. Die hast auch nichts tun können. Gut, sie haben auch die nichts tun, außer nochlaufen. Das ist diese Verantwortung. Angst vor. Nimm mit und der schluckt einfach nicht. Das ist Schiedsrichterstuhl. Das ist ein Tennis-Schiedsrichterstuhl. Oh Gott! Alter! Das machen wir. Dieses Drecksgeschrei. Weißt, vor lauter Angst verliere ich jeglichen Orientierungssinn. Ich kann da aber auch nicht ganz folgen, weil ich jetzt grad, muss ich ganz ehrlich sein. Sauersatz, Europaletten, das hat noch nie nicht geschaut. Müllfassel. Ja. Und da hängt umeinander, okay. Ich glaub, es ist nicht so geil förderlich, wenn du in der Hocke umeinander rutscht. Ich glaub, ich sehe gar nicht so schlecht. Vielleicht soll ich mal einen narischen Anlauf. Nein, nein. Ich glaub, es, nein. Ja, schauen wir da rechts. Bist du da reingegangen, ist da der Schalter drin? Nicht wirklich, oder? Da haben wir da reingegangen. Die Summe. Das war natürlich viel besser, wenn man ein bisschen mehr Akku hätte. Egal, damit. Das würde mich verschrecken, wenn ich da selber nicht auf die Kamera drauf tue, weil ich weiß, wann das weggeht. Oh. Das ist nicht geil. Wo ist die Batterie? Das wäre jetzt 60 Sekunden mit. Ja, dann ist es Nachtsicht. Ein bisschen heller ist egal. Da können wir das mal weg. Share-Button, wenn du springst. Und einfach nur mehr auf den Share-Button, dann ist es schon gegangen, passt schon. Das ist die schönste Zeit am Spiel, wenn man Share-Button hat. Zum Durchschnappen. Das ist kurz mal hell, ja. Okay, da war das drin. Ja, genau, da haben wir nicht reingekommen. Jetzt pass auf. Dann ist der Raum da drin doch viel größer, als wir meinen. Ah ja. Ja. Ja, jetzt übrigens gekonnt den Akku leer. Gut, dass die Tür zu ist. Ich sag doch ganz ehrlich, ich find gut, dass die Tür zu ist. Das ist leider. Wenn da was zum Verstecken ist, find ich das nicht gut. Denk an Akku, ist schon wieder dreiviertel weg. Da ist ein Gasbot. Garantiert. Denk ans Bett hinter dir, wenn jetzt irgendwas passiert. Da generell gleich unter das Bett rein. Das ist eigentlich so ein Da geht irgendwas umeinander, hundertprozentig. Bleib bloß unter dem Bett. Das war so klar. Was sagt er? Ihr war keine Miezekatze. Das Spiel verlangt jetzt von mir, dass ich da wieder rausgehe, oder? Der Shit macht mich kaputt! Ich glaub, dass der weg ist. Also, was sollst du sonst machen, wenn er da ist? Ist jetzt was gegangen oder nicht? Ja, das geht. Halt dich einfach Stark. Seh die net. Er is noch net ganz dicht. Aber im Wasser hört er die. Und im Kreislauf, ich wollte nicht nur sehen. Oh Gott! Hilf mir! Lass mich doch leben! Was ist das? Ich komm nicht weg! Nur mehr unter das Bett, nur mehr unter das Bett, Alter. Ansonsten nichts mehr. Leck mich am Arsch. Ah, goddammit! Tja, ich bin leider gestorben, muss im Controller hochgehen, so ein Pech. Muss ich jetzt wieder? Fuck, Mann! Also der Trottel is auf alle Fälle net weg, wenn ma sich versteckt hat. Der darf di bloß net erwischen. Wo hammer mir nochmal vorher haken? Was wir wissen, ist, dass der Typ erst kommt, wenn wir bei diesem Kasten anstehen. Fuck, wo ist der jetzt schon? Ja, ist. Was ist das? Ist das vorher schon gefunden? Ist das eine miese Scheiße, wenn du unter dem Bett kauerst und der Typ läuft da? Ist jetzt das Ding da eingeschaltet? Nein, schon. Die Pumpe, die ich da aktiviert hab. Nein. Mich würd bloß interessieren, bevor wir jetzt die Pumpen einschalten, wo dann die zweite ist. Das wird jetzt auf alle Fälle einen Fluchtweg bereiten. Wenn der wirklich bewusst gut aufpassen. Ah, die Tür geht auf. Das ist ja der Raum. Das ist aber der zweite. Okay, da brauchst du einen Versteckplatz. Ah ja, schade. Du bist mit meinem Sprint dann quasi. Ach, den hab ich jetzt gar nicht gesehen, die ganze Zeit, was das real ist. Da wird er wahrscheinlich nachschauen. Kurz ausschauen lassen. Ja. Was kommt denn da nicht? Der schaut in die Schrank rein. Gut zu wissen, weg. Das ist ein Akku, glaube ich. Nein. Der kommt wieder. Warum kommt er wieder? Was willst du denn da verstecken? Das schaut da ja zu, was du versteckst. Was ist? Bist du schnell, wenn jemand. Ja. Komm mal her. kannst ja abwarten, kannst die Tür zumachen und so weiter, da kommen wir nicht gleich durch, dann hast du vielleicht wieder die Linie. Du musst dir den scheiß Weg einprägen. Das ist so. Scheiße abzumachen, ist nicht das, was du musst. Wenn der scheiß Panikschlag ist, gleich da. Grundlegend schon einmal die Idee. Wobei, wo ist denn der? Der kommt wahrscheinlich aus der Tür, die verschlossen ist. Was ist das? Da bin ich echt. Hä? Kommt raus, garantiert. Aber halt erst, wenn du. Ja, erst wenn du. Ja, genau. Das ist ja quasi der Trigger. In jedem von den Räumen ist er versteckt. Also, außer links. Ah, ja, kleine Raum. Die Frage ist, wir müssen ja dann noch irgendwo hin. Ja, das wird mir jetzt selbst. So lange probieren, bis wir den Typen. Ich schätze, dass wir den Weg laufen und jede so drei Wochen. Das ist immer Vorschläge. Ja, außen rundum schleichen. Aber da kommt ja nochmal einer, unaufgefordert. Ja. Du musst ja eigentlich von Versteck zu Versteck schleichen. Es gibt ja bloß das da und den anderen Raum. Weil das ist wirklich ein aktivierbares Versteck. Ich muss jetzt hinter seinem Rücken irgendwie in den anderen Raum nach links, außen und links. Und jetzt warten wir mal. Zum Schauen, der ist mit hundertprozentiger Sicherheit ist dieser Mann geskriptet und läuft einen festen Weg ab. Theoretisch müsste der jetzt dann gleich eigentlich nochmal kommen. Da liegt was, da ist noch ein Wheel. Ja, das schaffst du jetzt sowieso wieder nicht. Die Batterie war noch. Der Wichser. Es ist schön, wenn das da keine nach links kommt, jetzt ist es vielleicht jetzt. Folter. Das kann nicht Spaß machen. Da braucht keiner erzählen, er geht in das Spiel rein, er macht das auf und freut sich jetzt, das zum Spielen. Weil er gute Zeit haben möchte. Kommt jetzt das Arschloch nochmal oder nicht? Oder jetzt warten wir, ich hab Zeit. So, ich bin jetzt an den Hauptschalter hier, ohne dass man sieht. Das erinnert mich an die Szene bei Silent Hill 2, dass der vorbeigeht und dann links. Und dass du die ganze Zeit denkst, fuck, jetzt kommt er wieder. Und schau nicht durch. Ich geh eini, dann ist vor mir der Schalter, links ist die erste Tür, die ich jetzt grad gemacht hab. Rechts davon ist die zweite Tür, da wo ich jetzt grad drin bin. Das heißt, ich muss außer, rechts, links, links. Außer, rechts. Außer. Rückzug. Gaspumpen, Alter. Vielleicht gehn wir net drüber. Oh, verdammt, verdammt, Ich hab en Herzschlag von 600. Share Button. Oh. Also gut, da is a Licht, das seht ma, wenn ich da drin steh. Sobald ich nämlich ins Licht gegangen bin. Spring erst mal. Presch nach vorne. Ja, das ist überhaupt nicht funktioniert. Ich muss zweimal runter. Da herin noch was zu holen. Mehr oder weniger. Nope. So, Mister Hauptgenerator, verrat mir, was ich genau tun muss. Muss ich drei Sachen einschalten oder zwei? Drei, drei Pumpen. Ich frag mich nur, wenn du alle Pumpen eingeschaltet hast, was ist denn da mit den Typen? Schalte die beiden Gaspumpen ein und betätige den Hauptschalter, um den Generator. Das war der da wahrscheinlich, oder? Na, Schmarrn, der Hauptschalter war ja so Hebel. Der Typ. Ja, da ist, ich wollt grad sagen, da ist gar kein Hebel nicht dort. Wo ist denn der? Da hab ich ihn nicht mehr gefunden. Da ist aber auch keine Tür mehr. Ah, da ist dann die Tür, wo der Typ daherkommt. Da bin ich hier kurz mal eingelaufen, aus Versehen. Oder ist der Hauptschalter da an der Seite irgendwo? Aber was ist das für eine Tür? Der. Ja. Das heißt Gaspumpen und da durch. Das ist die einzige Möglichkeit. Was ist das? Scheiße, jetzt weiß ich nicht, wo die Tür ist. Außen, rechts, links. bringst du die andere. So is dumm gemacht, weil der Weg von der anderen Tür weiter da hin is als von da. Der is weg, währenddessen, der interessiert mich gar nicht. Also. Das ist scheiß langsam, das muss ich da schon. Der geht am festen Weg ab. Jetzt kommt jetzt wieder rein. Das geht rein, geht raus, schaut sich den Hauptschalter an. Genau. Und wieder zurück zu dem Raum, wo er zuerst war. Wieder ein Ding. Vielleicht sollte man künftig in jeden Raum früher einrennen und davor nimmer sterben, wissen wir schon, was uns bevorsteht. Es war förderlich für unsere Nerven. Du sitzt die ganze Zeit da und versuchst rauszufinden, was. Ah, jetzt kommt er. Da ist aber keiner. Aber er ist nicht reingegangen. Warum geht er nicht rein? Ich seh gar nicht so weit, dass ich von der Entfernung sehe. Kannst du zoomen, gell? Die Frage ist, wo ist er jetzt? Hallo, Duck! Warte mal, meinst du, das, was hilft, wenn du die Tür zumachst? Das ist doch nicht her. Hoppala! Schnell in den Schrank! Was ist denn das eigentlich für ein Buffet? Frisch die Tür zu. Ja, das ist doch pure Absicht, dass die das so gemacht haben. Nur du erschrickst die ganze Zeit. Warum hast du die Möglichkeit, dass du die Tür leise aufmachst, aber voll erst zudrischen musst? Der haut keine weg an Türen, ey. Das heißt aber auch, wenn du davorlaufst, dann machst du die Tür zu und drischst die erst langsam wieder auf. Ich komm ja gar nicht so weit weg. Ich muss hinlaufen, mich umdrehen, dann steht er schon wieder vor mir und prügelt mich. Ja, zwei Batterien haben wir noch. Just a little bit. So, jetzt wird's interessant. Wo muss ich jetzt hin? Rechts rum und raus. Jetzt probiert, was denn sonst? Wo muss ich hin? Arschloch, wo bist du? Jetzt am Hauptschalter, das ist sehr. Warum sieht das jetzt aus? Das ist doch interessant zum Sehen, ob er jetzt da rausgeht und nach links oder nach rechts. Fuck, Alter! Oh, ich komm von rechts her, die laufen draußen rum. Aber schau, wie die jetzt Batterie wechseln, was? Bist du? Hey, gut bist. Gut. Ich tu dabei vorgehen. Ja, mach mal. So. Ja, ja, ja. Irgendwo war noch mal Batterie zum Kosten. So, verstecken wir uns mal für ein Seppi da unterm Bett. Und dann leuchten wir uns noch mal ein bisschen mit dem Licht ins Gesicht. Irgendwie hab ich das Gefühl, er kommt nie wieder zurück. Hallo? Hallo? Tja. Dann hauen wir mir doch mal einen Share-Button rein. Und jetzt hab ich eine Spülung vernommen. Dann wird das schon alles seine Richtigkeit haben. Na gut. Allerdings haben wir schon wieder 36 Minuten beim Zocken. Und dann tät ich jetzt einfach sagen, schließen wir mal schnell Teil 3 ab. Und in Teil 4 geht's weiter und der Seppi nimmt den Controller und ja, dann sehen wir uns in Teil 4. Bis dann.